Komm, wir finden einen Schatz, einen Schatz, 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 Schatz. Guten Morgen, liebes Publikum. Herzlich willkommen zu unserer Geschichte, wie der kleine Bär und der kleine Tiger das größte Glück der Welt suchen. Guten Tag, Maulwurfzentrale Panama, die Leitung ist frei. Wen möchten Sie sprechen, bitte? Das größte Glück der Erde? Ja, das kenne ich. Aber das doch nicht da unten. Huhn mit dem Ei, du weißt doch bestimmt, wo wir einen Schatz finden. Ja, das sagte ich doch bereits. Immer schön auf die Straße gucken. Hoppla! Entschuldigen Sie, Herr... Malle, Mallorca. Ich bin die Reiseesel Mallorca. Hiss die Segel! Ei, ei, Kapp! Groß Süd, Südwest! Ist da jemand? Ja, ich bin's. Wir nehmen zusammen eine Doppelzimmer, sonst spart sich jeder die halbe Preis. Wie viel spart sich der jeder? Die halbe Preis. Boah, ja, da komm ich mit. Wir legen uns ein bisschen hin und dann schlafen. Eine Hollywood-Schauke. Ein Schlauchwort für mich. Leckere Forellen. Und Bienenstich. Eine Rennfahrermütze mit Schnalletrat. Ich hab Lackschuhe und du, du hast Pilzstiefel an. Wir sind reich. Wir sind reich. Alle sorgt Wort von jetzt auf gleich. Wir sind reich. Das ist ja blöd. Wir haben fast gar nichts mehr. Tja. Ah! Wir kennen uns. Genau. Und? Hohler Holzkopf. Oh! Du blöder Holzerkopf. Wo ist das Geld? Was? Ey! Ey, du elender Räuber! Denn das größte Glück der Erde ist, dass wir uns gut verstehen. Oh, wie ist das Leben wunderschön! Ja. Nein! Ich hab Lackschuhe und werfen los. Auch. Vielen Dank.